So, guten Tag miteinander. Gerade auf dem Weg ins Tesla Service Center. Meine Luna macht ja ein bisschen komische Geräusche bei vollem Einschlag. Ich kann euch das mal noch einblenden. Das tönt. Ja, vorher noch schnell auf dem Strassenverkehrsamt gsi, die neuen Nummernschilder abholen. Und jetzt sieht meine Luna wieder tiptop aus. Nummernschilder natürlich ganz neu, die strahlen jetzt auch, nicht mehr so verbeulet wie vorher. Und jetzt sollten wir eigentlich da gerade beim Tesla Service Center ankommen. Dann kann ich euch dann kurz die Nummern zeigen. Da vorne ist das Service Center. Da hat es noch einen Parkplatz. So. Angekommen im Service Center. So, die Luna ist wieder zurück. Sie haben es gar können reparieren. Es ist der Radkasten, die Abdeckung beim Radkasten ist irgendwie nicht ganz schön montiert gewesen, und darum hat das Rädchen dort bei vollem Einschlag ein bisschen gestreift, und das hat dann mehr oder weniger so einen Clip rausgetatscht. So einen Plastikclip rausgetatscht, darum hat der auch gefehlt, und sie haben jetzt alles wieder gerichtet. Ich habe jetzt 20 Minuten gewartet. Er ist Test gefahren und jetzt kann ich eigentlich wieder gehen, aber was ist das? Hä? Service Mode, Speed Limited. Was mache ich jetzt? Wenn wir jetzt einfach so fahren und mal schauen, was passiert. Nicht, dass ich dann da nochmal zurück muss. Hey, das Auto ist schon riesig. Autopilot Momentaufnahme erstellt. Hä, was ist denn das? Neues Menü. Und irgendwie fährt sich alles so komisch. Und ich kann Vollgas geben. Wenn das mal schaue, ich gebe Vollgas. Service Mode. Jetzt muss ich noch ein YouTube-Video schauen, wie man aus dem Service Mode rauskommt. Ich mache es einmal noch ein bisschen gross. Ich kann mal schnell fragen, bevor ich es eigentlich mache. Ich habe es eben schon mal gesehen auf YouTube, wie man es macht, aber ich weiß es nicht mehr. Ja, sie müssen der Tesla hier lang drauf bleiben. Und dann einfach so. Und dann geht es raus. Ah, super. Danke vielmals. Ich bin so nicht vorwärts gekommen. Ja, das ist recht limitiert dann, ja.
Also alle oberfreundlich da. Mega. Jetzt fahren wir da vorne gerade mal im Kreis und machen noch die Scheiben runter. Und schauen nochmal, wie jetzt das tönt. Nichts. Null tönt's. So geil. Das ist ja richtig geil. Super Sache. Ja, das wäre es eigentlich schon wieder gewesen. Ich wollte nur schnell das mitteilen. Und dann wünsche ich noch ein schönes Tag. Peace, bis bald wieder.